Okay, Mann, bin ich da drin. Wo spricht er? Den dunklen Jedi Desann besiegen. Es geht ans Eingemachte. Desann, wo bist denn? Schildenergie, jawohl. Ich hätt ein bissel Bacta vertragen. Falls mir ernst wird. Wo möcht ich hin? Aha. Der ist fix. Ist es gut. Kuckuck, wo bist denn? Oh, guck mal. Bei der Hammer. Mehr Schildenergie und dann? Die Mauer muss nicht eindrischen. Aha, geht das so? Oder ist der Bug? Mir wurscht. Oh, der meint jetzt, oh Gott, da durch. Freunde, das kann ein bissel lästig werden. Hätt ich gesagt. Weiter mal. Und das Muster da? Hat das ein Muster? Glaub ich nicht. Scheiße, eingedroschen. Hey, der erste geht doch noch. Einigermaßen. Weiter war nix. Und das hab ich getroffen, oder was? Der trifft die da, oder wie? Also, das geht jetzt so. Warte mal. Das hat mir nicht verraten, dass das geht. Bumm, bin durch. Bei gleich mal. Deine Anstrengung ist vergeblich. Das ist so. Gibt's schon dreimal. Bedeutet das, ich muss drei Deppen erschlagen? Gib nur rum. Ich kann deine Anwesenheit spüren. Weil er hat da den Spiegel. Und dann? Ausblasen? Nein. Bleib stehen, Katar. Desann, Baby, bleib da. Pass auf, er rennt nach rechts. Dann lauf ich auch nach rechts. Hätt ich gesagt. Aber ausblasen? Nein. Geht das? Sehr fix. Mit dem Wasser, hä? Ja, logisch. Jawohl. Freunde, läuft. Wenn die Suppe läuft, dann komm ich auch durch. Desann, Baby. Scheiße, Rädel schön. Hat mir grad noch gefehlt. bringt der jetzt? Der war doch grad den Zauber, oder was? Also, zurück geht nimmer. Do aa net. Do bin ich umgekommen. Scheiße. Wo is der Plan? Der drüben kommt aa nix. Wart einmal. Ballerbuam, nochmal. Muss das in der richtigen Reihenfolge betätigt werden, oder wie? Oder passiert was anderes? Scheiße. Den hab ich noch net ganz kapiert. Aha, das war der Trick. Was bewirkt der? Ich habe da ein ganz schlechtes Gefühl. Mehr Schweinereien, wie schaut denn aus? Wobei, kein Problem, oder? Nicht weiter. Pass auf, weiter mal. Und ich geh wieder zurück los. Wie Beginn. Oh, Freunde. Ich hab da schon noch steht doch. Gibt irgendwelche Goodies? Nee, oder? Warte mal. Die große Auseinandersetzung mit Desann. Ja, die Song. Volle Energie, speichern und ab geht's. Willkommen, Kyle Katarn. Willkommen in der Zukunft. Deine Zukunft sieht ziemlich düster aus, Desann. Ganz im Gegenteil. Dank dir werden die schwächlichen Jedi-Ritter, die mich verachtet haben, bald aus der Geschichte ausgelöscht und durch eine neue Rasse starker Krieger ersetzt worden sein. Starke Krieger. Krieger, die verstehen, dass die Macht kein Schild zum Schutz der Nutzlosen, sondern eine Waffe zur Stärkung der Würdigen ist. Nichts davon wird geschehen, Desann. Die meisten deiner Schattentruppen sind durch echte Jedi-Ritter, die gelehrt wurden, die Macht zu gebrauchen, verstärkt worden. Die anderen sind mit ihrem Schiff in die Luft gegangen. Was für eine erbärmliche List. Desann an Fayar. Admiral? Admiral! Admiral Fayar, ich befehle Ihnen, sich auf der Stelle zu melden. Ich hab mich in dir getäuscht, Katarn. Dein Versagen als Jedi-Ritter hat dich nicht geschwächt. Es hat dich noch stärker gemacht. Schließ dich mir an. Du weißt doch genau, dass du niemals einer von denen sein wirst. Vielleicht, vielleicht nicht. Aber jedenfalls weiß ich, dass ich nicht allein sein werde. Was ist mit dir, Desann? Sogar jetzt, nach all dem Schmerz, ist es noch nicht zu spät. Schließ dich uns an. Du schwacher Narr. Bumm, oben speichern. Und jetzt geht's rund. Zu meinem Leid. Du, so mit Desann. Oh, du bist die Zeit schon, oder? Schau mich kurz mal um. So bin ich halt. Kommt der nicht, oder? Was passiert denn da? Geht da was? Geht ja. Was bewirkt das? Wie schaut's aus? Nervös geworden? Jetzt kummt doch was, ich. Der Trottel des Hauses. Do is aa noch Energy, bei Bedarf. Und der Schalter. Oh, wart emal. Oh, Scheiße. Was für ein armseliger Versuch. Was is denn do, wenn ich do einspring? Wo is denn das? Wie ein Feigling. Mann, der geht runter. Spar dir deine Kraft. Du willst mich herausfordern. Also, jetzt einmal bin ich schon gestorben. Pass auf, aktivieren. Ich glaab, das macht mich stärker, oder? Dann bin ich dieser Pfeife e bissel ebenbürtiger. Flieht ein Jedi vor dem Kampf? Ey, fix. Die Tastenbelegung. Bis dann, Baby. Spar dir deine Kraft. Fliehst du wie ein Feigling? Spar dir deine Kraft. Moment, mein Schwert verloren. Du willst mich herausfordern. Dann hot die gleich ab. Deine Anstrengung. Warum, das war besser. Ja, bis dann, Baby. Ja, fix. Genau das meine ich. Du willst mich herausfordern. Deine Anstrengung ist vergeblich. Ein weniger. Du willst mich herausfordern. Spar dir deine Kraft. Deine Anstrengung ist vergeblich. Spar dir deine Kraft. Deine Anstrengung ist vergeblich. Viel zu einfach. Spar dir deine Kraft. Du willst mich. Was für ein armseliger. Deine Anstrengung ist vergeblich. Flieht ein Jedi vor dem Kampf? Was für ein armseliger Versuch. Spar dir deine Kraft. Deine Anstrengung ist vergeblich. Spar dir deine Kraft. Deine Anstrengung ist vergeblich. Was für ein armseliger Kampf. Kyle, Jen. Eines Tages musst du mir beibringen, wie man das macht. Danke, dass du dich um die Raven's Claw gekümmert hast. Das war wohl das Mindeste, was ich für ein Söldnerpaar tun konnte, das dabei geholfen hat, die Akademie der Jedi zu retten. Ich weiß, dass ihr das nicht zum ersten Mal hört, aber die Neue Republik steht wohl für immer in eurer Schuld. Du hättest dir denken können, dass man einen gescheiterten Jedi dazu braucht, einen anderen gescheiterten Jedi zu besiegen. Kyle, du bist nicht gescheitert. Luke, ich... Ich weiß. Ich würde dein Lichtschwert sehr gern für dich aufbewahren. Nein, ich denke, dass ich es behalten werde. Ha! Wusste ich es doch. Lando schuldet mir fünf Credits. Bist du sicher, dass du das wirklich willst, Kyle? Ich sage ja nicht, dass ich bereit bin, der Akademie beizutreten oder so. Ich meine, bevor ich irgendetwas tue, sollten Jen und ich wohl erst mal einen langen Urlaub an den Stränden von Spira machen. Und danach? Danach sehen wir weiter. Ja. Lass dir Zeit, Kyle. Wir werden immer noch hier sein, wenn du bereit bist. Danke. Und möge die Macht mit dir sein, Luke.